das ist Prüfungsteil, Lesen 2. Lesen Teil 2, Arbeitszeit 13 Minuten. Lesen Sie den Zeitungsartikel und die Aufgaben 1 bis 4 dazu. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung A, B oder C. Also Sie lesen und dann A, B, C. Also das ist immer so. Der Text ist ein bisschen groß, normalerweise, ja, und das dauert normalerweise 10 Minuten, aber hier, weil der Text vielleicht ein bisschen größer ist, dann haben sie auch 13 Minuten gegeben. Ansonsten habe ich gesehen, normalerweise Teil 2 hat 2 Texte und beide Texte, also für beide Texte bekommen wir 10 Minuten. Hier ist 13, vielleicht das ein bisschen länger ist. Das wäre der Grund. Frauen bekommen weniger Geld als Männer. Der durchschnittliche Verdienst der Frauen in Deutschland lag im Jahr 2013 bei 15,56 Euro pro Stunde. 2013, also vor 8-9 Jahren. Männer bekommen 19,84 Euro. Frauen nur 15, Männer 19. Das ist nicht also richtig. Die Zahlen des Statistischen Bundesamtes zeigen, dass es in den letzten Jahren die Situation kaum verändert hat. Also die Situation ist immer noch so. Das ist aber schade. Vielleicht Shubham würde ein bisschen lesen. Shubham, kannst du das lesen bitte? Die erste Hälfte. Laut, ja. Weniger als Männer. Deutschland liegt mit diesem Prozentsatz nicht nur deutlich über dem europäischen Durchschnitt von 16%, schlimmer noch in keinem europäischen Land ist der Unterschied zwischen dem Verdienst von Männern und Frauen so hoch wie in Deutschland. Für den Verdienstsunterschied gibt es verschiedene Gründe, erklärt Ursula Fischer vom Verein Frauen und Arbeit. Zum einen ist es so, dass Frauen häufiger Berufe wählen, in denen niedrigere Löhne bezahlt werden und es fast keine Karrieremöglichkeiten gibt, wie zum Beispiel für Friseurin, Verkäuferin oder Sekretärin. Zudem unterbrechen Frauen ihre Berufstätigkeit häufiger für Erziehungszeiten und arbeiten oft in Teilzeit. Deshalb sind sie meist weniger lang in ihren Berufen tätig als ihre männlichen Kollegen. Alles klar. Okay, bis jetzt einmal, bis hier sollte ich erklären. Frauen verdienen noch immer 22% weniger als Männer. Männer verdienen, das heißt 22% mehr. Deutschland liegt mit diesem Prozentsatz nicht nur deutlich über dem europäischen Durchschnitt von 16%, schlimmer noch, in keinem europäischen Land ist der Unterschied zwischen dem Verdienst von Männern und Frauen so hoch wie in Deutschland. Also das ist eigentlich noch schlecht. Sie sagen, in Deutschland ist der Fall am schlimmsten. Das ist am schlechtesten. Für den Verdienstunterschied gibt es verschiedene Gründe. Warum, erklärt man hier auch, erklärt Ursula Fischer vom Verein Frauen und Arbeit. Zum einen ist es so, also ein Grund, dass Frauen häufiger Berufe wählen, in denen niedrigere Löhne bezahlt werden und es fast keine Karrieremöglichkeiten
Gift. Zum Beispiel für Friseurin, Verkäuferin oder Sekretärin. Das sind die bestimmte Bereiche, wo die Frauen normalerweise arbeiten wollen. Zudem unterbrechen Frauen ihre Berufstätigkeiten häufiger für Erziehungszeiten und arbeiten oft in Teilzeit. Haben Sie das verstanden? Was sind die Gründe? Ein Grund ist, dass sie solche Berufe wählen. Also in diesen Berufen gibt es fast keine Karrieremöglichkeiten. Often मतलब जनरली लेडीज प्रोफेशन ही ऐसे चूज करती हैं कि उन प्रोफेशंस में इतनी तरक्की के चांसेस नहीं है. अब क्यों करती है उसका भी एक रीजन यही है ले दे के कि Erziehungszeiten मीन्स कभी बच्चे के कारण कभी फैमिली के कारण वो पार्ट टाइम ही जॉब करना पसंद करती हैं. ये भी एक रीजन है. पार्ट टाइम जॉब करना पसंद करती हैं एक रीजन. दूसरे प्रोफेशन ऐसे चुनती हैं जिसमें उनको पार्ट टाइम जॉब मिल जाए. ये कारण हो सकते हैं कनेक्टेड. Deshalb sind sie meist weniger lang in ihrem Berufen tätig als ihre männliche Kollegen. तो उनकी तनख्वाह का अंतर इसलिए भी बढ़ जाता है कि वो जो जेंट्स है सेम प्रोफेशन में है तो भी वो छुट्टी नहीं लेता. मतलब एक के बाद 5 साल 10 साल 15 साल का एक्सपीरियंस है, अभी भी काम कर रहा है तो उसकी बढ़ती जाएगी. और कोई लेडी 5 साल काम करके ब्रेक लेती है, जब फिर आती है तो उसकी तनख्वाह फिर 0 से शुरू हो जाती है शायद, या फिर कम से शुरू होती है. Das ist auch dann der Grund. Okay, wer würde jetzt weiterlesen bitte? Wer hat Lust? Divya oder Tanja? Tanja, bitte schon. Deshalb sind sie meist weniger lang in ihren Berufen tätig als ihre männlichen Kollegen. Es ist aber auch so, dass man in den Chefetagen von Unternehmen, in denen auch viele sehr gut qualifizierte Frauen beschäftigt sind, heute noch viel weniger Frauen als Männer finden. Aber auch wenn man den Verdienst von Frauen und Männern mit gleichen Qualifikationen und in ehrlichen Job vergleicht, zeigt sich, dass die Männer für die gleiche Arbeit etwa 7% mehr bekommen. Große Unterschiede finden sich beim Vergleich vom West- und Ostdeutschland. Der Gehaltsunterschied zwischen den Geschlechtern ist im Westen mit 23% fast dreimal so groß wie im Osten, wo nur 8% beträgt. Okay. Also, hier sehen wir dann noch interessante Faktoren. Es ist aber auch so, dass man in den Chefetagen, also nicht nur eigentlich am Anfang, wenn man mit der Arbeit beginnt, nicht nur da, aber auch an Chefetagen, मतलब जहाँ पे मैनेजरियल लेवल और उन अच्छी पोस्ट्स पे भी ये फर्क दिखता है. Aber auch so in Chefetagen von Unternehmen, in denen auch viele sehr gut qualifizierte Frauen beschäftigt sind, heute noch viel weniger Frauen als Männer findet. Also das heißt, इन पोजीशंस पे लेडीज भी कम दिखती हैं आपको. शायद इसका भी रीजन ये है कि वो ब्रेक ले लेती हैं, तो वहां पे पहुंचने के लिए शायद एक रेगुलरिटी और कंसिस्टेंसी चाहिए होती होगी. Aber auch wenn man den Verdienst von Frauen und Männern mit gleichen Qualifikationen und in ähnlichen Jobs vergleicht, zeigt sich, dass die Männer für die gleiche Arbeit etwa 7% mehr bekommen. Also for the same post, same work. Männer bekommen 7% mehr.
Große Unterschiede finden sich beim Vergleich von Ost- und Westdeutschland. Also nicht nur in Deutschland und in anderen Ländern, es gibt Unterschied, aber in Deutschland selbst, im Osten bekommt man anders, im Westen auch. Es ist im Westen anders. Der Gehaltsunterschied zwischen den Geschlechtern ist im Westen mit 23%, fast dreimal so groß wie im Osten, wo er nur 8%. Das heißt, die Frauen im Osten bekommen besser. Es gibt nur 8% Unterschied. Zum Beispiel im Ostdeutschland, wenn ein Mann 100 Euro bekommt, dann bekommt die Frau nur 92. Es gibt Unterschied, aber 8% Unterschied im Ostdeutschland. Aber in Westdeutschland, wenn ein Mann 100 Euro verdient, dann verdient die Frau nur 77. Ja, 77. Das ist dann doch groß. Und jetzt checken wir Fragen und der Lohn, das Geld, das man für seine Arbeit bekommt. Okay, das hat man auch erklärt hier. Gut, cool. In diesem Artikel geht es um, was sagen Sie? Unterschiede zwischen Ost- und Westdeutschland, die Berufstätigkeit von Frauen, die Ungleichheit beim Verdienst von Männern und Frauen. A, B oder C? C. C. Das ist richtig. Also bestimmt Ungleichheit beim Verdienst von Männern und Frauen. Heute haben wir auch das irgendwie das Thema genommen. 2. In Deutschland war der Gehaltsunterschied im Jahr 2013 höher als in allen anderen europäischen Ländern, viel kleiner als in den Jahren davor, niedriger als der europäische Durchschnitt. Der Unterschied, was war es? Sie vergleichen Deutschland und andere Länder. A. A ist die Antwort, richtig. A. Sie haben recht. Also in Europäischer Union, Deutschland hat eigentlich am schlechtesten. Frauen wollen oft wegen der Familie keine Karriere machen, verdienen nur deshalb weniger Geld, weil sie weniger arbeiten, bekommen für die gleiche Arbeit im Durchschnitt weniger Geld als ihre männlichen Kollegen. A. Wollen oft wegen der Familie keine Karriere machen. Aha. A. Die Antwort ist C. Sie wollen Karriere machen, aber dann sie nehmen Pausen oder sowas. Sie bekommen für die gleiche Arbeit im Durchschnitt wegen weniger Geld als ihre männlichen Kollegen. Das ist das Thema. In Ostdeutschland ist der Gehaltsunterschied besonders groß. In Ostdeutschland verdienen die Frauen weniger als im Westen. In Ostdeutschland ist der Gehaltsunterschied zwischen Männern und Frauen viel geringer als in Westdeutschland. C. C ist die Antwort. Ja, und was haben wir hier gemacht? Also ja, schon geschafft. Wunderbar, Freunde, Sie haben wirklich toll gemacht. Das war auch das Thema heute.